Herr Bruno wird heute 14 Jahre und 6 Monate. Wir haben dazu extra einen Tisch im Wald gemietet. Seinen Geburtstag feiert der Bruno mit großzügig aufgerundeten 15 Keksen. Bruno, nicht die Kerze. Herzlichen Glückwunsch, lieber Bruno. Heute kann es regnen, stürmen oder schneien, denn du strahlst ja selber wie der Sonnenschein. Heute ist dein Geburtstag, darum feiern wir. Alle deine Gäste freuen sich mit dir. Alle deine Gäste freuen sich mit dir. Wie schön, dass du geboren bist. Wir hätten dich sonst sehr vermisst. Wie schön, dass wir beisammen sind. Wir gratulieren dir, Geburtstagskind. Danke. Bruno sagt Danke. Tausend. Vielen Dank.